Servus und Hallo zu dieser Episode Felix Tested Bikes. Wir begeben uns heute mal auf einen gemeinsamen Messerundgang auf der Messe München, nämlich auf die IAA. Die IAA ist ja das erste Mal in München und zum ersten Mal findet auch der Bike-Teil auf der IAA mit statt. Und gestern beim Pressetag konnte ich schon mal ein paar erste Eindrücke sammeln, wie sich so die Bikes mit den Autos vermischen und wie das Ganze harmoniert. Waren eher, surrealer Eindruck. Jetzt bin ich mal gespannt. Heute ist der erste Besuchertag, wie sich das Ganze jetzt so vermischt, wie viel Publikum auch tatsächlich auf der Messe sein wird und ob die IAA das langfristige Duell mit der Eurobike, wo wir ja letzte Woche schon waren, gewinnen wird. Viel Spaß mit dem Video. 2, 1. So, und jetzt stehen wir auf dem Stand von SRAM, ZIP und RockShox. Und hier haben wir jetzt mal wirklich richtig spannende Gravel-Neuheiten, nämlich eine komplett neue elektronische Schaltung, die aufs Gravelfahren optimiert worden ist. Yannick, vielen Dank, dass du die Zeit nimmst. Du führst uns jetzt mal ein bisschen durch die RockShox und aber auch die SRAM, Access, Explore, ETAP, oder welche Reihenfolge sagt man das? Ja, Explore. Einfach kurz Explore. Passt schon. Was gibt's Neues von euch? Ihr habt vor 3 Wochen eine neue Schaltung gelauncht. Ja, wir haben vor 3 Wochen die Explore Collection gelauncht. Also das heißt nicht nur Schaltkomponenten, sondern auch jetzt mal zum ersten Mal eine Federgabel für den Gravel-Bereich und einen speziellen Laufradsatz, der eben optimiert ist, um den Einsatzbereich vom Gravelbike ein bisschen zu erweitern. Basierend ist das eigentlich alles auf unserem bisherigen Road-Segment, gerade im Schaltungsbereich, während es für RockShox und ZIP eigentlich komplette Neuheiten sind und das erste Mal in diesem Gravel-Bereich eigentlich spezifisch was gelauncht haben. Ja. Ich würde sagen, wir starten gleich mal mit eigentlich der Erweiterung der Road-Produkte. Wir hatten da bisher die Red Access und die Force Access und Rival Access, also die jeweiligen Komplettgruppen für den Rennradbereich. Ja. Die haben jetzt noch ein Gravel extra dazu bekommen. Heißt konkret jeweils noch ein Schaltwerk und noch 2 Kassetten von 10 bis 44, die eben die Bandbreite für Gravel erhöhen. Ja. Und in Kombination mit einem Einfachkettenblatt vorne die Schwierigkeiten von Umwerferschaltungen bei Dreck, bei Belastung eliminieren sollen. Es ist auch so, dass die wirklich auf dem Road-Bereich basieren. Also die Stellmotoren und sonstige Funktionalität von den Road-Schaltwerken und den Gravel-Schaltwerken sind relativ identisch. Sind relativ gleich, aber ihr habt trotzdem 3 unterschiedliche Abstufungen, was die Schaltwerke angeht. Wo liegen jetzt da die Unterschiede und für was ist was gedacht? Die Unterschiede liegen vor allem in der Preisklasse. Ja. Eben Red Access Explore für eben den High-End-Bereich, für Gravel Racing, wo das Gewicht das absolute die Maxime ist. Ja. Force so diesen Preis-Leistungsbereich und dann im Rival-Bereich sind wir im, sagen wir mal, oberen Einsteigerbereich, schon voll wireless mit allen Access-Features, also kompatibel mit der Access-App, aber eben spezifisch für Gravel jetzt auch nochmal überarbeitet. Ah, mega. Das ist das erste Mal, dass ich tatsächlich diese Namenabstufung jetzt verstanden habe. Super schön, also kompakt Red, erklärt. Force, Rival, das ist so im SRAM-Road-Bereich, das sind unsere 3 namensgebenden Gruppen. Cool, danke dir. Wir stehen ja jetzt hier vor dem neuen ZIP-Laufradsatz, der wirklich das erste Mal von ZIP jetzt fürs Graveln konzipiert worden ist. Was ist da jetzt anders als an einem Road-Laufradsatz beispielsweise? Dieser 101 Explore genannte Laufradsatz basiert auf der ZIP Moto-Technologie. Moto heißt keine Hohlkammerfelge mehr, ist eine einwandige Konstruktion, die aus dem Mountainbike-Enduro-Bereich kommt. Und ursprünglich, deswegen auch der Name Moto, hat die Felgenkonstruktion ihren Ursprung im Motocross. Ach, okay. Es ist so, dank der Carbonfelge kann die auch in einem gewissen Flex arbeiten. Ja. Heißt, die Felge kann sich im Untergrund anpassen, bei Kurvenneigung sich leicht verformen, um eben engere Kurvenradien zu ermöglichen, mehr Komfort zu bieten und auch Blattfüße durch Durchschläge zu verhindern. Also es hat auch noch den Vorteil, dass halt einfach in dem Moment, wo halt eine normale Hohlkammerfelge nicht mehr nachgibt, flext die noch so viel, dass es eventuell den einen oder anderen Platten verhindert. Das ist ja mega spannend. Gibt es in unterschiedlichen Abstufungen mit unterschiedlichen Felgenhöhen auch? Oder ist das jetzt das Konzept, das ihr weiterhin fahrt? Das ist eben das mit der einwandigen Konstruktion. Sie hat keine Hohlkammer, wir können nichts draufsetzen, aber genau dadurch bietet sie eben auch diese Benefits, die sie jetzt hat.
ist eben jetzt mit der Breite von 27 mm ein bisschen die reduzierte Version von der Mountainbike Enduro Version, die 30 mm misst. Ah, okay. Und was kriegt man da so für maximale Reifenbreiten dann insgesamt hin? Maximal ist nicht so das Problem, eher minimal. Okay. Also minimal empfehlen wir eigentlich schon die 40 mm, weil cool. es einfach mit der Breite von der Felge sonst ein seltsames Fahrgefühl ergeben würde, aber ab 40 mm blüht die Felge eigentlich richtig auf und kann ihre vollen Fähigkeiten entfalten. 55 mm ist auch noch gut möglich. Ja. Alles, was drüber rausgeht, ist dann sowieso ja eigentlich schon kein Gravel-Reifen mehr. Ja. 55 ist ja schon eine gute Mountainbike-Breite, aber es ist auf jeden Fall, wir haben da auch eine breite Einsatzfläche für dieses Laufrad. Mega spannend. Ja, vielen Dank, Yannick. Das war ein schöner, kompakter Überblick und ich kann es kaum erwarten, die Produkte auch auszutesten. Insbesondere die Federgabel und der ZIP-Laufradsatz ist was wir so auch noch nicht gesehen haben. Letzte Woche hatten wir ja auch schon die elektronische Schaltung, die elektronische Sattelstütze, die Dropper Post an dem Bulls Machete gesehen. Ja. Super spannend. Da wird es wahrscheinlich auch jetzt immer mehr Räder geben, die Dropper Posts verbauen, weil man dann dieses Kabel nicht verlegen muss. Absolut. Super, vielen Dank, Yannick. Mega viel gelernt. Endlich mal die Nomenklatur von SRAM verstanden. Das war schon mal viel wert und danke, dass du uns durch das Line-Up geführt hast. Ja, gerne doch. Weiter ging es dann nahtlos mit Wotec. Die Stuttgarter sind seit 2016 im Gravel-Game unterwegs und damit schon alte Hasen in Deutschland, was das Thema Gravel angeht. Außerdem ist Stefan der Kopf hinter dem originalen Gravel-Fondo-Event. Wir haben letztes Jahr mit unserem Allroad-Bike, das Wotec VRC, haben wir im Allroad-Segment uns breit gemacht und für uns heißt Allroad Rennrad-Feeling, aber mit dem du die Möglichkeit hast, außerhalb von dem Asphalt auszubrechen und auf dem Schotterweg zu fahren. Das Rad hat die Möglichkeit, 35 mm Reifen aufzunehmen. Ach, okay. Und damit kannst du natürlich schon leichte Schotterwege gut mitnehmen, aufgebrochene alte Straßen und hast einfach mehr Möglichkeiten, irgendwo mal reinzufahren, wo du vielleicht nicht weißt, wie der Weg ganz genau endet. Ja. Und das war so die Idee, ein sehr, sehr vielseitiges Rennradartiges Produkt auf den Markt zu bringen, was aber dir einfach mehr Möglichkeiten bietet als ein klassisches Rennrad von früher, wo du maximal 28, 30 mm Reifen reinbekommst. Coole super Idee. Spannendes Rad, super, ist ein Carbonrahmen. Ein besonderes Feature, was da noch hervorzuheben ist vielleicht unsere Sattelklemmung. Ja, ich wollte gerade fragen, was ist hier los? Das sieht wieder richtig prägnant aus. Sattelklemmung ist ein bisschen tiefer gesetzt, dadurch haben wir mehr Sattelauszug. Von der Seite haben wir trotzdem eine klassische Linienführung des Rades. Und durch den größeren Sattelauszug haben wir mehr Komfort, plus wir entkoppeln ein bisschen die Kräfte von den Sitzstreben vom Sitzrohr. Okay. Und so kann das Rohr auch mehr flexen. Ein Zusatzfeature noch von dieser Klemmart, die wir hier haben an der Stelle, ist, die Klemmung wird an der Sattelstütze, also du stellst deine Sattelhöhe ein an dem Fahrrad, ganz normal über eine zentrale Schraube, fixierst das und danach musst du diese Schraube eigentlich nie mehr lösen, sondern du hast zwei Schrauben am Unterteil hier. Das heißt, wenn du die Sattelstütze rausnehmen möchtest, löst du die beiden Schrauben unten und ziehst die Sattelklemme inklusive der Sattelstütze raus. Die Sattelklemme bleibt fixiert und so kannst du, wenn du das Fahrrad im Auto transportierst, zum Beispiel sie einfach wieder reinstecken und musst nicht wieder deine Sattelhöhe neu einstellen, sondern die ist immer an der gleichen Stelle fixiert. Ah, clever. Genau. Ja, cool, da ist ja einiges anders in dem Bereich. Sieht so aus, als würde es gerne gefahren werden. Zumindest juckt es mich jetzt in den Fingern. Aber ihr habt ja auch noch Gravel-Bikes, die ja für viele von euch da draußen ja sogar noch spannender sind als Allroad-Bikes. Genau. Was haben wir hier? Gravel-Bikes, der heiße Scheiß im Moment. Allerdings muss ich sagen, für uns ist es schon lange heißer Scheiß. Das heißt, wir waren einer derjenigen Hersteller, die ganz, ganz früh mit dabei waren. Oder sogar ich würde sagen, in Deutschland der erste Hersteller, der ein echtes Gravelbike gemacht hat. Das Gravelbike, was wir damals produziert oder was wir auf den Markt gebracht haben, war das VRX. Die Plattform ist auch immer noch, das ist jetzt unser neues VRX, hat leichte Updates bekommen, mehr Reifenfreiheit. Wir haben die Gabel abgedatet. Man sieht, dass die Gabel sich an die Optik von dem VRC anlehnt. Mehr Reifenfreiheit als das ganz ursprüngliche, was wir 2016 vorgestellt haben an Front und am Heck. Was haben wir denn für eine Reifenfreiheit? Es geht bis 40 mm, aber dann hast du noch ordentlich Luft. Also geht auch ein bisschen mehr, aber 40 mm ist das, was wir offiziell freigeben. Ja. Was wichtig ist, für uns ist Gravel bedeutet immer noch Rennrad-Feeling, effektiv und schnell über Schotterwege fahren und nicht zwingend wochenlange Bikepacking-Trips und ein schweres Fahrrad mit Dropper-Post und Federgabel. Ja. Wir wollen einfach dieses leichte
und schnelle Gefühl von einem Rennrad immer noch vermitteln auf Schotter. Und das ist das, was uns einfach daran sehr, sehr gut gefällt. Wir mögen natürlich auch mal Bikepacking-Taschen dran zu schnallen an das Rad. Ja. Aber im Moment ist es so, dass wir sagen, das ist für uns was Schnelles, Effektives, was so, ja, was dieses Fliegen über Schotter, das ist eigentlich das, was es für uns ausmacht. Das ist ein reines Alumodell. Ja. Wir bieten es nur in Aluminium an, wird in 3 Farbvarianten auf den Markt kommen, aber mit einer Spezifikation, mit der GRX 600, mit Easton-Laufrädern ER70 AX, Easton-Lenker, Vorbau, Sattelstütze. Und ist mit WTB-Reifen ist ein richtig cooles Gesamtpaket, wird wahrscheinlich liegen bei 1.899 €. Preis ist noch nicht ganz sicher. In der aktuellen Situation kann ich es noch nicht hundertprozentig sagen. Ja. Aber das ist so die Richtung, wo es hingeht. Und das Fahrrad wird Mitte Oktober circa gelauncht werden. Das ist eine spannende Preiskategorie. Da seid ihr unter der 2.000 € Marke, die magische Marke. Wenn die mit Mittelklasse-Rädern gefüllt wird, das ist natürlich immer schön und das sieht richtig nice aus. Auch die Farben gefallen mir voll gut, also das Gelb, das Grün und was gibt es da noch für eine Farbe? Noch klassisches Schwarz. Ah, nice. Klassisches Matt Schwarz, ähnlich wie das VEC, was man hier sieht. Ja. Klassisches Matt Schwarz, das Grün und ein cooler Gelbton. Sehr geil. Ja, vielen Dank, Stefan. Wieder viel gelernt und vielleicht schaffen wir es ja mal, die WOTEC Bikes hier zu testen. Ich würde mich freuen. Alles klar, ich danke dir. Interessant ist auch eine weitere Eigenmarke von Fahrrad.de bzw. Internetstores, Serious. Die bauen Gravel-Bikes insbesondere für Einsteiger und so befindet sich auch ein Rad in der Preisklasse unter 1.000 €. Dort habe ich gelernt, dass die Preise für die Gravel-Bikes in letzter Zeit vor allem deswegen gestiegen sind, weil die Frachtkosten wahnsinnig explodiert sind. Beispielsweise hat vor der Corona-Krise die Fracht von einem Fahrradcontainer 2.500 € gekostet und kostet mittlerweile 25.000 € und das wird dann dementsprechend weitergegeben an den Endpreis. Und apropos hoher Endpreis, jetzt schauen wir uns wohl das digitalste Gravel-Bike der Welt an. Wir haben uns ja letzte Woche schon auf der Eurobike kurz gesehen. Da hatten wir leider nicht die Zeit, um über das Rad zu sprechen, aber es ist so dermaßen interessant. Vielleicht kannst du uns mal 1, 2 Takte zu Cycler, zu dem ganzen Projekt, aber auch zu dem Rad, jetzt das hinter uns steht, sagen. Sehr, sehr gerne. Ja, hi, Simeon von Porsche Digital. Porsche Digital hat das Projekt Cycler gegründet oder ins Leben gerufen. Warum macht Porsche Digital jetzt Fahrräder? Da vielleicht eine kleine Side-Story dazu. Porsche Digital ist eine 100% Tochter der Porsche AG mit dem Auftrag sozusagen dem Porsche-Konzern zu helfen, Digitalisierung voranzutreiben. Core-Geschäft ist natürlich Sportwagenbau zu digitalisieren, den Fahrzeugvertrieb zu digitalisieren, auch In-Car-Experiences sozusagen voranzuentwickeln, aber eben auch neue innovative Mobility- und Lifestyle-Produkte eben an den Start zu bringen. Das bedeutet jetzt gar nicht, ihr baut quasi die Technik, die in Autos ist, ins Fahrrad ein, sondern andersrum, ihr entwickelt Fahrräder weiter und die haben dann Technik, die irgendwann in Autos drin ist? Tatsächlich ist da eigentlich aktuell keine Verbindung sozusagen zwischen Auto und Fahrrad, sondern wir haben es eigentlich komplett losgelöst als ganz neues Thema. An den Start gebracht sozusagen und haben uns dazu erstmal umgeguckt, wer kann uns dabei helfen und sind auf Stork zugegangen und haben gesagt, wir wollen digitales, smartes Fahrrad entwickeln, wir wollen das Fahrradfahren als solches belassen, also das Sportliche, das Vorankommen, die Mobilität, aber eben halt durch digitale Innovation weiterentwickeln und vorantreiben. Stork war begeistert von der Idee und hat gemeinsam dann eben mit uns diesen Rahmen für das Cycler entwickelt. Das heißt, Stork als der Projektpartner für die Hardware, für das Fahrrad, für die Komponenten war dann mit dabei. Genau, woher kommt das Ganze? Cycler ist eine Wortneuschöpfung aus, ja klar, Cycling, Fahrradfahren, aber Clair ist aus dem Skandinavischen übersetzt und heißt schön, zu mir passend. Sieht man auch im Logo, dieses AE, das passt irgendwie so es passt irgendwie immer zu mir. So, auf jeden Fall war die Idee sozusagen ein Fahrrad zu entwickeln, das irgendwie auf die Bedürfnisse der Leute abgestimmt ist. Deswegen war auch relativ schnell klar, wir wollen einen Fazur-Antrieb drin haben. Die Vorteile sind dir vermutlich bekannt. Da hören wir nachher auch noch den Profi, der dazu noch mehr sagen kann. Der Profi hält gerade die Kamera. Vielen Dank, Fabi, an der Stelle. Genau. In Summe ist das Cycler einfach ein Fahrrad, ein E-Gravel,
das einfach aus dem Kern heraus digital gedacht ist. Deswegen haben wir auch ein neues Fahrrad entwickelt, einfach um die bestmöglichen Schnittstellen irgendwie zu haben und sozusagen Hardware und Software irgendwie zusammenzukriegen. Das Fahrrad ist connected, ist online. Das heißt, wir haben ein iSIM-Modul im Fahrrad verbaut. Das Fahrrad selbst hat Internet. Genau, das Fahrrad selbst ist internetfähig. Das ist ja was Grape erfunden hat quasi, oder? Genau, richtig. Ja. Deswegen sind wir da auch auf Grape zugegangen und haben gemeinsam mit denen ihr System sozusagen nochmal weiterentwickelt für unsere Ansprüche oder unsere Ideen sozusagen. Neue Features, auch den Anschluss eben an das Fazua-System. Was ist denn jetzt für den Fahrer so das beste Feature, wenn das Internet auf dem Fahrrad funktioniert? Oder funktioniert das Fahrrad übers Internet? Oder wie hängt das alles zusammen? Genau, also man kann das natürlich komplett analog fahren. Das ist ein normales Fahrrad sozusagen, wenn man das möchte. Es ist aber eben auch ein sehr smartes digitales Fahrrad, wenn man diese Variante möchte. Wenn man das digitale und das smart vernetzte haben möchte, dann ist eins der besonderen Features eben einerseits Navigation, wir haben Komoot integriert, wir haben Apple Health und Apple Music integriert, das heißt so ein bisschen Gesundheitsthemen, Musik, Entertainment, Podcasts, wie auch immer mit integriert, aber eben auch das ganze Thema Sicherheit ist für uns mega spannend. Also alles, was Richtung Diebstahlschutz geht, GPS-Tracking, die Umgebung sozusagen nochmal viel, viel stärker auch mit dem Fahrradfahren zu verschmelzen oder in Einklang zu kriegen. Deswegen haben wir eben auch, so wie Grape das in ihrem System auch hat, Kameras verbaut. Eine Kamera nach vorne, eine Kamera nach hinten. Die liefern beide ein HD-Bildsignal, was wir über Wi-Fi, also ein Wi-Fi-Spot, der vom Fahrrad ausgeht, sozusagen in unsere eigene App streamen. Warum hat man Kameras am Fahrrad? Warum braucht man Videobilder beim Fahrradfahren? Natürlich macht es dadurch mehr Spaß, weil ich einfach meine Trails irgendwie aufnehmen kann. Das heißt, ich bin unterwegs, habe irgendwie eine coole Strecke mit coolen Leuten und will einfach ein kleines Video davon machen und kann eben von meinem Handy aus am Lenker direkt die Videoaufnahme starten. Ich kann, wenn ich nicht am Fahrrad bin, kann ich eben auch auf die Kameras zugreifen und kann quasi die als Fotokamera sozusagen benutzen und sehe, was das Fahrrad sieht, wenn ich, keine Ahnung, vergessen habe, wo das Fahrrad gerade steht oder so. Ach, krass. Kann es über GPS eben auch tracken, weil es eben online ist, weil es eine eigene SIM hat. Ich werde benachrichtigt, wenn das Fahrrad bewegt wird. Wenn mir jemand das Fahrrad klauen will, kriege ich eine Push-Notification und kann entsprechend reagieren. Und das ganz besondere Feature, was wir wirklich als mega relevant auch sehen, ist der digitale Rückspiegel. Das heißt, ich kann die Kamera nach hinten einfach benutzen, um an meinem Screen vorne am Telefon zu sehen, was ist eigentlich hinter mir los. Kommen da Autos, sind da andere Fahrradfahrer, kann ich in der Stadt vielleicht jetzt gerade die Spur wechseln, sollte ich besser aufpassen, dass ich eben nicht erschreckt werde. Genau, wenn da was passiert. Praktisch. Verrückte Welt. Und was kostet jetzt so ein Fahrrad? So genau, der Einstiegspreis liegt bei 6.999 €. Echt? Das geht ja. Genau, was für ein E-Gravel, Vollcarbon durchaus auch ein fairer Preis ist. Wir haben High-End-Komponenten, wir haben einen Vollcarbonrahmen, wir haben eine Lenker-Vorbaueinheit aus Carbon, wir haben eine elektronische Schaltung, die SRAM Force AXS 12-fach. Natürlich genau den Fazua Ride 50 Trail als innovativen Antrieb mit drin. Und genau, wir haben in Summe gerade 3 Modelle zur Auswahl. 2 davon gehen in die Gravel-Richtung. Das heißt einmal dieses relativ reduzierte, sportfokussierte Bike ohne Schutzbleche, ohne Licht- und Gepäckträger und dann eben noch die Ergänzung mit genau diesen Teilen, also mit Schutzblech, mit Licht- und Gepäckträger, das eben ein Mix aus Urban Commuter und Gravelbike wird. Und dann haben wir noch die reine Urban Commuter Variante mit einem Flatbar-Lenker, auch aus Carbon und eben auch Beleuchtung, Schutzblech und Gepäckträger, die kostet dann 7.299 €. Und hier eben noch die Möglichkeit, auf Carbonräder aufzurüsten. Standardmäßig liefern wir aus mit dem DT Swiss G1800 und hier dann nochmal die Option sozusagen ein bisschen Gewicht einzusparen und noch performanter unterwegs zu sein. Apropos Gewicht, wiegt aktuell 15 Kilogramm mit E-Antrieb. Das heißt auch ein leichtes, sportliches Rad, wendig und agil. Das war uns wichtig, dass wir im Grunde das Fahrradfahren als solches immer noch sportlich halten. Genau, vielleicht zum Design. Uns war es wichtig, dass es einfach clean ist, puristisch, reduziert, auch so ein Stück weit zeitloses Design, trotzdem auffällig oder trotzdem anders. Also wir haben eine Geometrie, die im Grunde so eine Balance zwischen Sportlichkeit und Komfort ist.
Wir haben hier eine markante Stelle im Oberrohr, eben mit diesem Knick mit drin. Der hat so ein bisschen, also man kann das Fahrrad dadurch besser tragen sozusagen, wenn es mal über Wurzeln oder über einen Baum irgendwo im Wald geht oder so. Hat aber eben auch mit Komfort zu tun im Sinne von Flex. Hat aber auch ästhetische Gründe oder optische Gründe. Wir wollten Unterrohr und hier die Sattelstreben einfach parallel halten, so ein Parallelframe. Ja. Genau, und sehr außergewöhnlich tatsächlich ist hier diese freistehende Hinterachse, dass eben Ketten und Sattelstreben nicht an der Hinterachse zusammenlaufen, sondern hier ein Stückchen weiter vorne und entsprechend hier diese freistehende Hinterachse. Das sieht schön aus, schön ist uns aber nicht genug. Konstruktiv hat es folgende Vorteile: Das Rahmendreieck wird hier kleiner, dadurch haben wir eine deutlich höhere Tretlagersteifigkeit und können halt im Grunde einen leichten Carbonrahmen mit trotzdem guten Steifigkeitswerten anbieten. Mega spannend. Ja, vielen Dank, Simon. Da haben wir jetzt wirklich eine Menge gelernt. Hier ist das Rad der Zukunft quasi zu sehen. Und weil es so spannend war, machen wir gleich weiter mit dem Fazur-Motor. Danke, Simon. So, und wie lange habe ich darauf gewartet, eine Neuheit von Fazur auf dem Kanal von Felix Trusted Bikes präsentieren zu dürfen? Und Fabi, du bist mein ehemaliger Chef. Vielen Dank, dass du dir die Zeit nimmst, uns so ein bisschen durch die Fazur-Neuigkeiten durchzuführen. Wie geht's dir? Mir geht's super. Freut mich auch total. Die Personalnummer 16, wie er bei mir heißt, ist der. Na, Schmarrn. Habe ihn schon immer beim Namen genannt. Freut mich, Ralf. Ihr seid heute das erste Mal auf der IAA natürlich und präsentiert gleich mal was mit eurem neuen Motor. Was gibt's da? Genau, wir haben ja unseren damals noch, du kennst ihn noch unter dem Namen Evasion, dem Ride 50 Evasion, haben wir jetzt ja auch immer wieder Verbesserungen unterzogen, aber jetzt hat eben vor einer Woche veröffentlicht den Ride 50 Trail und Street und haben da einfach nochmal echt ein paar Verbesserungen vorgenommen am Produkt selber, aber auch super wichtig war uns selbe Schnittstelle. Das heißt, du kannst alle Ride 50 Komponenten tauschen, sind in sich kompatibel und das ist natürlich cool. Also du kannst jetzt natürlich neue Modelle kommen raus mit dem Ride 50 Trail and Street, aber halt eben auch, wenn du Bock hast, tausche dein Drivepad. Das ist ja cool für alle Kunden, die jetzt vor, keine Ahnung, einem Jahr, 2 Jahren ein Fazurrad gekauft haben. Und oder noch länger. Ja, oder 3 Jahren, 4 Jahren. Da gibt es was Neues, das wollen Sie ausprobieren und jetzt können Sie den neuen Motor in das alte Rad reinbauen. Das ist ja nicht selbstverständlich in der ganzen E-Bike-Motorenwelt. Also gerade das Thema Nachhaltigkeit auch gut gelöst, spannend. Ja, es sieht relativ ähnlich aus. Hat sich da hardware-seitig nochmal was geändert oder ist das alles software-seitig, was da neu ist? Da hat sich software-seitig auch was geändert, aber hardware-seitig auch. Also wir haben jetzt hier 2 Modelle, einmal den Trail und einmal den Street. Da sind die Radiatoren so ein bisschen auf den Anwendungsfall ausgelegt. Das heißt, der Trail einfach für den Offroad-Einsatz, der Street mehr für den Straßeneinsatz. Auch in der Vergangenheit immer wieder ein bisschen ärgerlich, wenn man Schrauben benötigt, um zum Beispiel an einen USB-Port zu kommen. So kann man jetzt hier einfach die Klappe hochnehmen. Nice. Aber das sind jetzt ein paar Usability-Geschichten. Natürlich auch der Radiator auch ein bisschen besser von Dreck zu befreien, zum Beispiel, was in der Vergangenheit vielleicht ein bisschen schwieriger war. Aber wir haben auch ein bisschen mehr Leistung drin. Sind wir von 55 Newtonmeter nochmal auf 58 Newtonmeter gesprungen. Und verrückt. Es ist verrückt. Crazy. Wie geht das? Ja, wie geht sowas eigentlich? Und wir haben tatsächlich auch jetzt in der Software was gemacht. Wir haben jetzt so eine Attack-Funktion, da kann man auch mal kurzfristig bis zu 350 Watt abrufen. Das heißt, nochmal ein ordentlicher Leistungsschub aus dem gleichen Gehäuse, aus dem gleichen Package rausgeholt. Das ist ja interessant, das sieht fast gleich aus. Es hat sich ein bisschen was im Radiator geändert, aber wenn man es fährt, wird es sich wahrscheinlich komplett anders anfühlen. Es wird sich auf jeden Fall, du wirst es spüren, das auf jeden Fall, genau. Nice. Und auch wichtig dann fürs Spüren ist am Tretlagergetriebe, sieht auch ein bisschen anders aus, hat ein bisschen anderen Formfaktor. Wir haben ja auch noch mal ein bisschen Gewicht gespart. Ja. Mehr Zähne. 4,6, was haben wir jetzt? 4,4. Ja, 200 Gramm weg. Und genau, so kriegt man jetzt auch ein besseres Fahrgefühl, weil wir mehr Zähne im Freilauf haben. Merkt man auch, das Ansprechverhalten ist dadurch verbessert. Genau. Also, ist auch leiser, oder? Hast du damals... Ja, fühlt sich so an, oder? Ja. Oder muss das Fett erst verteilt werden? Ja. Aber da geht ja gar... Ist leiser. Freilich. Viel leiser. Ja, mach mal in die andere Richtung. Ja, ist ja gar nichts. Ja, freilich. Oder wenn du es festhältst auch. Ja. Krass, ist ja viel leiser. Ja, sicher. Wahnsinn. Ja, freilich. Wir haben ja auch die besten Ingenieure der Welt. Was denkst du? Stefan, oder was?
Stefan, ja, kennst du auch noch, oder? Schaut an Stefan an der Stelle. Ja, beim nächsten Mal dann mit Stefan. Apropos besten Ingenieure, wie schaut es aus mit der Batterie? Hat sich da was getan? Die habe ich ja schon vor 1-2 Jahren schon erneuert. Das ist die 250X, was ja auch früher mal war. Das Aufwecken vom Remote. Wir haben ja mittlerweile 3 Remotes. Das Remote FX, BX und auch tatsächlich mal mit einem neuen Produktionsverfahren versucht im 3D-Druck des RX und jetzt eben auch die Batterie vom Remote aus auch aufweckbar. Das heißt, wenn die nach 8 Stunden in den Tiefschlaf geht, kann ich sie trotzdem vom Remote wieder aufwecken. Ah, nice. Und das 3D-Verfahren, macht ihr das selber in Ottobrunn oder wo macht ihr das? Genau. Wir fertigen ja, das ist wichtig für viele zu verstehen. Der Felix Weiß, er war ja damals Produktionsmitarbeiter. Und das wird ja bei uns in Ottobrunn Na, Schmarrn. Aber hast du auch mal gemacht, oder? Nee, ich habe mich da immer gedrückt davor. Ich hatte keine Zeit. Keine Zeit. Magazine ist so ein stressiger Job beim Verzug, oder? Magazine lesen, E-Mails auf ungelesen drücken. Ja. Es gab viel zu tun damals. Ja, waren Zeiten. Ist nicht besser geworden, kann ich dir sagen. Genau. Und jetzt super wichtig noch die App natürlich. Ja, mit der Customization schon mal gesehen? App habe ich noch nie gesehen. Noch nie gesehen. Na, schau her. Gehst in den Customizer, kannst ein Profil erstellen und dann jetzt hier über einen Fragebogen, kannst du dir jetzt da dein Profil erstellen. Also hier kannst du noch ein Foto hochladen von dir. Ja. Kannst du überlegen, dann ist hier Pendeln, fit, hier, wie alt bist du, weiblich, männlich. Einmal durch, Gewicht, ich bin eher der leichte Typ. Okay, jetzt bin ich mal gespannt, was am Schluss dann... lang. Naja, was er jetzt macht, ist, er generiert dir quasi ein Profil. Spannend. Okay, das heißt, das ist die Software, die dann angepasst wird anhand deiner Daten, die du in der Genau, und jetzt App kannst du auch nochmal genau ins Detail gehen und dir dann hier noch deine Anfahrtsrampen und deine Maxleistung nochmal detailliert. Und das Ganze dann gespeichert als dein eigenes Profil. Wenn du dir da gar nicht den Stress machen magst und das selber einstellen, dann gehst du einfach in den Profilstore und suchst dir halt jetzt zum Beispiel hier fürs Gravel Gimme Power. Geil. Und ist das for free? Ja, freilich. Ja, freilich. Ja. Alles im Preis mit drin. Das ist ja schon cool, weil dann kannst du nämlich den Motor komplett auf dich selbst customizen. So ist es, genau. Wow. Und auch wenn du jetzt ein neues Driveback hast, bleibt dein Profil ja gespeichert. Okay, das kannst du übertragen auf verschiedene Räder auch? Genau. Mega. Ich hab doch gesagt, dass es bei uns was gibt. Und dann kommen wir jetzt mal 2 Jahre nicht mit Verzur in Kontakt, hat sich alles auf den Kopf gedreht. So ist es. Aber natürlich braucht es die Wegbereiter dafür, ja, und der Kern von so einer Entwicklung ist ja immer lange, lange zurück. Felix, danke. Gerne. Spektakuläre technische Innovationen gab es dann auch am Stand von Canyon zu sehen, die dort ihre Arbeitsgeräte von Fabio Wiedmer, Mathieu van der Poel und Jan Frodeno ausgestellt haben. Absolute High-End-Performance-Bike. Und außerdem haben sie dort gezeigt, wie wohl die Zukunft der E-Bikes im Urban Mobility-Sektor aussehen könnte. Spannendes aus der Gegenwart gab es dann bei Ortlieb zu begutachten. Peter hat uns hier den interessanten 2-in-1 Rucksack gezeigt. Dieser Vario-Rucksack wird von einer Fahrradtasche zum Rucksack innerhalb von Sekunden umfunktioniert und ist damit der ideale Alltagsbegleiter für Commuter. Außerdem haben sie ein wirklich innovatives Gepäckträgersystem vorgestellt. Genau, ist der Quick Rack Lite nennt sich das, wie der Name schon sagt, sehr reduziert, 440 Gramm, und bei uns war so ein bisschen der Arbeitstitel 515, also 5 Sekunden vom Rad abnehmen, 15 Sekunden dran bauen. Ich habe letztendlich wirklich nur 2 kleine Befestigungspunkte, die unten am Rad verbleiben. Das heißt, ich kann letztendlich mit dem Graveler, wenn ich in die Arbeit fahre, morgens vielleicht mit Panniers fahren. Ja. Wenn ich am Wochenende auf Gravel-Tour gehe oder vielleicht auch einfach ein bisschen cleaner fahren will, den Gepäckträger einfach in wenigen Sekunden abnehmen. Wie viel Gewicht kann ich denn da auf beide Seiten insgesamt? Insgesamt 15 Kilo. Cool. Das heißt, es ist eigentlich auch perfekt, wenn man zum Beispiel pendelt, wie du schon gesagt hast. Also ein Laptop bringe ich da locker rein, aber auch so Bikepacking. Wenn ich nicht die ganze Zeit diesen Gepäckträger an meinem Rad haben möchte, ist ja auch immer eine Style-Frage. Aber es ist halt super praktisch, gerade auch wenn man viel Gepäck mitnehmen möchte oder wenn man nicht auf die Arschrakete steht, dann kann man alternativ hier diesen portablen Rack hernehmen. Genau, richtig. Mega. Gibt es sonst noch irgendwas, was wir aus dem Ortlieb-Kosmos wissen müssen? Speziell fürs Thema Gravel oder Bikepacking haben wir die Forkpack nochmal in einer größeren Version. Es gibt die mit 4,2 Litern Volumen, gibt es die bereits. Jetzt gibt es die mit 5,8 Litern. Ja. Auch letztendlich eine ganz, ganz einfache Systematik des Befestigungs und Abnehmens. Du hast es gesehen, eine Hand, um das Ganze dran zu machen und auch wieder abzumachen. Ja.
Genau, dann haben wir die Handlebar per QR. Letztendlich auch ganz neues Befestigungssystem, Bar-Mount, was wir auch entwickelt haben. Ebenfalls wieder extrem schnell zu befestigen und letztendlich auch dann vom Rad zu entfernen. Wenn ich beispielsweise angekommen bin, strömender Regen, schnell das Zelt aufbauen, alles abnehmen und einfach rein ins Zelt. Und du hast natürlich die Möglichkeit, die Tasche von oben zu beladen. Ja, auch nochmal wichtig. Ja. Sicherlich auch ein Vorteil gegenüber den klassischen Bikepacking-Taschen, wo du von der Seite beladen musst, wo du natürlich mit dem Lenker dir eigentlich immer ein bisschen auch im Weg bist. Ne? Ja. Hin und wieder habe ich dann mal einen Blick in die Autohallen riskiert und war mega beeindruckt von den Ständen dort und der wahnsinnigen Infrastruktur, die um die Ausstellungsstücke herum präsentiert worden ist. Das ist einfach ein ganz anderer Aufwand. Ein ganz anderer Aufwand hat auch Scott betrieben bei der Entwicklung von dem Addict Gravel 10, das hier in der Tuned-Variante zu bestaunen ist. Das werde ich jetzt bald mal testen, da freue ich mich wahnsinnig drauf. Da kommt dann ein ausführliches Video drüber. Wer sich für die technischen Details interessiert, dem sei das Video hier oben empfohlen. Es werde Licht und es wurde Licht am Stand von Supernova. Wir stehen jetzt hier mit Stefan und es gibt ein paar interessante Gravel-Neuheiten in dem Bereich Licht, den wir auf dem Kanal auch noch überhaupt nicht beleuchtet haben. So, genug der Wortspiele. Stefan, ja, servus. Ich bin der Stefan von Supernova. Ja, ich zeige euch einfach mal, was wir haben. Also letztes Jahr haben wir hier noch unser neues Taillight vorgestellt, das M99 Taillight 2 mit dem durchgehenden Leuchtstreifen. Das ist mega angekommen. Es war allerdings ein Taillight, was auch nur über Bremshebel aktiviert werden konnte, also über MTE-Bremsen von Magura. Und da waren wir auch ein bisschen eingeschränkt. Wir haben jetzt ein neues Taillight auf den Markt gebracht, das Taillight 3 Pro, welches nicht über einen Bremshebel aktiviert wird, sondern einfach über einen Sensor. Und ja, zeige ich es euch einfach mal. Ja, ist mega hell. Ja, es ist richtig unangenehm reinzuschauen. Macht richtig Spaß, man hat eine gute Sichtbarkeit. Ist es für die vertikale Montage zugelassen, als auch für die Gepäckträgermontage. Ja, wir haben jahrelang für den E-Bike-Bereich entwickelt. Der Markt hat wahnsinnig geboomt. Dynamo-Bereich ist ein bisschen vernachlässigt worden. Dieses Jahr stellen wir einen neuen Dynamo-Scheinwerfer vor. Das ist der erste Dynamo-Scheinwerfer auf der Welt, der ein Fernlicht hat. Ja, steckt mega viel Entwicklung drin, kann mit dem herkömmlichen 6 Volt 3 Watt Dynamo betrieben werden. Fernlicht natürlich nicht bei einer Geschwindigkeit von 5 km/h, da muss man schon ein bisschen fahren, aber ab ca. 15 km/h erleuchtet hinten eine kleine Indikator-LED, die dem Fahrer einfach zeigt, okay, das Fernlicht ist ready und dann kann man Gas geben. Das Geile an dem Scheinwerfer, der hat eine unbegrenzte Helligkeit. Ja? Das heißt, je schneller du fährst, desto heller wird der Scheinwerfer. Also es ist mega. Du, mal eine blöde Frage nebenbei. Dieses Fernlicht ist ja mega hell. Ist es auf der Straße dann zugelassen, dass ich das zum Beispiel auf dem Radlweg neben der Bundesstraße anhabe? Nee, also man hat genauso Vorschriften, wie wenn man mit dem Auto unterwegs ist. Also man muss wirklich auf die anderen Verkehrsteilnehmer achten. Wenn der Radlweg 5 Meter daneben ist, dann kann das funktionieren, aber da muss man genauso auf seine Verkehrsteilnehmer Acht geben, wie wenn man im Auto sitzt. Ja, klar, da muss man dann eher abblenden, wenn man neben der Bundesstraße ist oder Autobahn beispielsweise. So, man muss dazu sagen, wir haben hier prominente Kameraassistenz bekommen. Der Basti von Fitbikes. Ja, hi Basti. Filmt den ganzen Spaß schon seit 2 Tagen. Vielen Dank, Basti. So, Stefan, jetzt haben wir hier den Airstream 2. Was gibt es denn da Spannendes? Der ist ja ziemlich interessant befestigt. Ja, viele Kunden kennen den Airstream 2, haben sich aber auch gleichzeitig immer eine Upside-Down-Variante gewünscht. Ja, für ein Gravelbike, für ein Rennrad sieht einfach geiler aus, wenn der Scheinwerfer unten hängt. Damit man oben hier eine saubere Linie hat und nicht so einen Aufbau. Ja, aus diesem Grund haben wir jetzt diesen Halter zusammen mit dem Upside-Down-Variante der Airstream auf den Markt gebracht. Die spezielle Halterung ist jetzt für Aerobars. Manche Aerobars haben hier auf der Unterseite 2 Bohrungen, nicht alle, aber manche. Die können dann diese Schiene nehmen mit Aufnahme für ein Garmin oder Wahoo. Das ist also für beides kompatibel und gleichzeitig halt den Airstream-Scheinwerfer schön unten dran. Ja, der Airstream-Scheinwerfer hat sich auch noch leicht verbessert. Wir sind jetzt nicht mehr bei 200 Lumen, sondern bei 230 Lumen.
Das ist ja ganz interessant. Wie setzt sich denn jetzt so die Reichweite von dem, vielleicht eine Einsteigerfrage, aber wie setzt sich denn so eine Reichweitenangabe von dem Licht an? Also wie weit kann ich damit leuchten? Wenn es jetzt 230 Lumen sind, was 230 Lumen bzw. 105 Lux. Also bei dem Luxwert kann man etwa sagen, bei 105 Lux hat man eine Reichweite von 105 Meter. Das ist so eine grobe Richtung. Wir geben auch gern den Lumenwert an, also nicht ausschließlich den Luxwert. Der Luxwert sagt wenig über das Lichtbild, sondern mehr was über den hellsten Punkt im Lichtbild. Ja, so hat beispielsweise ein Laserpointer einen extrem hohen Luxwert, eignet sich aber kaum, um den Weg vorne dran auszuleuchten. Ja, und deshalb nur auf den Luxwert zu gehen, ist manchmal ein bisschen ungeeignet, um wirklich eine Vorstellung zu haben, wie gut wird eigentlich der Weg ausgeleuchtet. Super, und deshalb geben wir bei vielen Scheinwerfer auch den Lumenwert an. Mega interessant, schon wieder was extrem Wichtiges gelernt, um in der Fahrradwelt sich auch am Stammtisch gut unterhalten zu können. Und ich würde es gerne mal bei Nacht ausprobieren. Vielen Dank, Stefan, das war sehr interessant. Der Basti von Fitbikes ist hier nochmal als Versuchskaninchen zu sehen, als Vorzeigeobjekt für den neuen Airbag-Rucksack von Evok. Für ca. 800 € kann der Commuter hier mit einem alltagstauglichen Rucksack mit Rückenprotektor ausgestattet werden, der zusätzlich über eine CO2-Gaskartusche verfügt, die im Sturz einen Airbag in Sekundenschnelle aufbläst und somit den Fahrer im Kopf-, Nacken-, Rückenbereich vor Verletzungen schützt. Spektakulär war es dann auch, den Aufwand zu beobachten, der rund um den Besuch von Bundeskanzlerin Angela Merkel samt Entourage betrieben worden ist, um die Sicherheit der Bundeskanzlerin und den anderen Politikern zu gewährleisten. 4.500 Polizisten waren insgesamt im Einsatz. Ein Polizeihubschrauber war die ganze Zeit in der Luft und unzählige Streifenwagen waren um das Areal der IAA permanent im Einsatz und haben somit die IAA wohl zur sichersten Fahrradmesse der Welt gemacht. Ja, von meiner Seite sage ich ganz herzlichen Dank. Auf dem Stand von Husqvarna hat sich Angela Merkel dann durch das E-Mobility und Urban Mobility Konzept von Husqvarna führen lassen. Interessant wäre wahrscheinlich für Sie auch gewesen, einen Blick auf die R-Raymond Modelle zu werfen, wie zum Beispiel das neue E-Mountainbike hier, das wir in einem gesonderten Video anschauen, oder auch das Gravelbike von R-Raymond, das wir mal in einem Test näher beleuchten. Nach der ganzen Aufregung um den hohen Besuch musste ich mich dann erstmal durchchecken lassen und habe das Ganze per Bodyscanning-Verfahren am Stand von Simplon gemacht. Dieses Bodyscanning-Verfahren hat mich dann komplett von Kopf bis Fuß um 360 Grad vermessen und mit 8 Kameras innerhalb von 3700 Millisekunden wurden Millionen von Bildpunkten generiert, die dann dieses 3D-Modell von mir erstellt haben. Dadurch werden Dysbalancen am Körper entsprechend herausgefunden und können dann über Einstellungen am Fahrrad austariert werden. Der Ablauf dieses Bodyscanning-Verfahrens wirkt erfrischend modern und digital und kann so bei ausgebildeten Bodyscanning-Vertragspartnern und Fachhändlern durchgeführt werden. Innerhalb von wenigen Minuten wurden so alle relevanten Maße von mir genommen und so konnte ich dann mein Wunsch-Gravelbike von Simplon, das Inizio, perfekt auf meine Bedürfnisse konfigurieren lassen und hätte es mir dann auch theoretisch vor Ort direkt einstellen lassen können. Das Inizio ist übrigens auch mit einer Lenker-Vorbau-Kombination aus Carbon zu haben. Auf wessen Bedürfnisse und Maße das allerdings nicht perfekt passen würde, der kann auch auf ein klassisches Vorbau-Lenkermodell zurückgreifen. Bei Cannondale gab es dann auch noch ein paar Gravelbikes zu bestaunen und so war auch die Topstone Top-Variante des Lineups zu begutachten mit der Lefty, der typischen Upside-Down-Gabel von Cannondale, ein absoluter Hingucker, und auch die Kingpin-Federung am Heck soll bei dem Bike dann auch nochmal für weitere 30 mm Federweg sorgen und das sollte dann tatsächlich die heftigsten Unebenheiten beim Graveln ausbügeln. Interessant, bei Cannondale gibt es eine neue Gravel-Linie, die aus der Super 6 Evo-Reihe entspringt. Da gibt es es als Racebike,
also ganz klassisch an das High-End-Rennrad der Reihe angelehnt, außerdem als SE-Variante und hier zu sehen als CX-Variante. Als SE-Variante ist das dann fürs Graveln optimiert worden und besonders für die Graveler interessant, die besonders schnell unterwegs sein wollen. An dem Bike hat man bis zu 45 mm Reifenbreite und die Rohrformen sind aerodynamisch optimiert, was sich insgesamt dann bei höheren Geschwindigkeiten bemerkbar machen soll. Und der ganze Spaß kostet dann in der Top-Variante 4.700 €. Wie war sie jetzt, die IAA, die erste Messe mit Fahrrädern integriert? Das war doch eine sehr spannende Erfahrung die letzten 2 Tage. Die Aussteller hier waren nicht ganz so zahlreich vertreten wie beispielsweise jetzt letzte Woche auf der Eurobike. Trotzdem hatte ich das Gefühl, die Qualität der Aussteller ist doch enorm für die Anzahl der Aussteller. Also wir hatten hier große Marken, interessante Gespräche, nicht allzu viele Besucher. Dadurch war auch der Geräuschpegel sehr, sehr gering und konnte ja auch entspannt mit den meisten Leuten am Stand quatschen. Wir haben viele Leute gesehen, die auch in der Industrie jetzt einfach mal auf die IAA geschaut haben. Es war ein schönes Get-Together nochmal und auch, ich glaube, der direkte Vergleich mit der Eurobike zeigt, das ist so eine Messe, die auf eine höhere Ebene will und die Eurobike ist dann eher so die emotionalere Messe und hoffentlich kann sie das dann nächstes Jahr auch in Frankfurt halten. Von den großen Innovationen haben wir jetzt hier vor allem Digitales und E-Mobility-Lösungen gesehen. Also hier haben sich die Aussteller auch sehr darauf konzentriert, Möglichkeiten für die Zukunft, die gerade das ganze Thema E-Bike, aber auch Lastenräder und Commuting angehen, zu zeigen. Aber wir haben trotzdem viele spannende Stände gesehen, einige neue Leute kennengelernt und daraus entstehen wiederum neue spannende Projekte und Videos, die ihr dann hier seht. Ich bedanke mich ganz herzlich fürs Zuschauen und wünsche euch noch einen schönen Abend und wir sehen uns beim nächsten Video, wenn ihr wollt. Bis dann, ciao.